der Gott Israels. Unser Gott ist ein Künstler, der es seinem Kunstwerk überlässt, die Schönheit mit Namen zu versehen. Er schickt Tauben, um wieder Hoffnung zu sehen, und hat versprochen, es wird nie an Jahreszeiten fehlen. Bei unserem Gott darf man mit Wundern rechnen und Sterne zählen. Er ist der sich als Mutter seines Volkes eine Unfruchtbare wählt, damit alle Völker seine Gnade sehen. Er ist der Gott, dessen Leiter vom Himmel zur Erde führt. Der bei Sonnenaufgang einen Betrüger zu einem Fürsten erklärt. Er macht aus Familiendramen Erfolgsgeschichten. Er schaut nicht wortlos zu, wie sein Volk Sklavenarbeit verrichtet, sondern spricht mit flammenden Lippen seinen Namen. Unser Gott liebt es, sich zu offenbaren. Er ist der König der Könige, der die Könige der Erde lächerlich findet und als letztes lacht. Er hat ein paar tausend Leute über Nacht raus aus der Hässlichkeit der Entmenschlichung gebracht. Er ist Israels Gott und sie sind sein Volk. Er führt sie als Wolk und wie ein Feuer wacht er. Wachteln und Manna macht er zum täglichen Brot. Meere macht er zum Tod aller Unmöglichkeit und zum Kreissaal von Wundern. Er richtet eine Schlange auf, um die Schlange zu besiegen. Er erträgt das Murren und Motzen mit Strafen und Lieben. Unser Gott hält seine Versprechen und macht keinen Halt vor dem Ziel. Metern von Mauern sind ihm nicht zu viel. Er ist der roter Faden Chancengeber, der Landeinnehmer, der 7x70x700 Vergeber, der immer wieder Überwinder, der gnädige Vater trotziger Kinder. Er wählt die ganz Großen und die ganz Kleinen. Er bildet seine Leute aus, Sünde zu hassen und bei ihm zu bleiben. Er macht den Hirten zu einem König und den Ehebrecher zu einem Menschen, der ihm gefällt. Nennt in seiner Gnade den einen Mann nach seinem Herzen, der seiner Herzenslust rücksichtslos verfällt. Unser Gott liebt es zu segnen und hört auch bei den Kindern seiner Freunde nicht damit auf. Er gibt Weisheit dem, der sie will und der sie braucht. Er baut uns unser Haus, das wir ihm schenken sollten. Er spricht uns an, wenn wir nicht hören wollten. Unser Gott rennt denen hinterher, die dummerweise vor dem Segen fliehen. Er macht sich selbst verletzlich, indem er beständig, unerwidert liebt. Er lässt den Regen lange nicht und stattdessen Feuer vom Himmel fallen. Die Götter schlafen, ihre Diener tanzen und unser Gott begegnet seinem Diener im säuselnd sanften Hall. Er lässt die Störrischen den Magen von Fischen sehen, um die Verlorenen zu finden. Er straft seine Feinde und dann nutzt er sie als Strafe für Sünden. Unser Gott spricht an Flüssen des Leidens von Strömen des Lebens, schreibt unkommentiert an die Wand und lässt die Schrift seiner Hand von dem lesen, der sich selbst angesichts eines Löwenzahns nicht von ihm abwandt. Er schickt uns so lange in die Fremde, bis wir verstehen, dass er unsere Heimat ist. Und er lässt nicht zu, dass sein Fußschemel ein Trümmerhaufen ist. Er schweigt nur so lange, bis die Zeit gekommen ist. Und dann präsentiert er wörtlich die fleischgewordene Gnade. Der Gott des Universums läuft durchs verheißene Land. Zwischen Küsten, Wäldern und Sand schreibt er erzählend Geschichte und zieht das Volk in seinen Bann. Unser Gott verbringt gern Zeit mit den Armen und hat Sehnsucht danach, mit Verrätern und Versagern sein Abendessen zu haben. Er ist einer von ihnen, lernt die Tora, liebt die Synagoge, feiert den Kult. Ein Jude unter Juden. Ihre Hassliebe trifft in Palmwedeln und Dornzweigen seine Geduld. Der ersehnte Messias wird Sündenbock für fremde Schuld. Er begibt sich mitten unter die Verbrecher und Verdammten, die aus Eden verbannten, führt er ins Paradies. Unser Gott ließ es sich was kosten zu lieben. Und er ließ es sich nicht nehmen zu sterben. Und doch konnte das Leben es nicht lassen, aufzuerstehen. Er ließ seine Jünger nicht wie Waisen da stehen. Als er bereit war zu gehen, da fing der Geist an zu wehen. Unser Gott ist sprachenbegabt und liebt bis in die Ferne. Bis an die Enden der Erde schallt das Echo seiner Ehre. Unser Gott kommt. Und wenn seine durchbohrten Füße den Ölberg berühren, wird er seine Braut heimführen.
In der Stadt nach seinem Herzen enden Krieg und Hass und Schmerzen. Endlich wird er endlos herrschen. Das neue Jerusalem, seiner Macht Juwel. Unser Gott ist der Gott Israels.